Ein Junge, Felix Groß ist zweiten Mal Papa geworden. Was für wundervolle Neuigkeiten. Im vergangenen Oktober waren Felix Groß und seine Frau Lisa der Hingucker bei der Tribute Tobambi Stiftung, und das nicht etwa wegen ihrer schicken Abendgarderobe, in einem engen Kleid war der Babybauch der Beauty kaum zu übersehen. Seitdem warten die Fans schon gespannt darauf, bis das zweite Kind von dem ehemaligen Pufi-Kicker und seiner Liebsten endlich das Licht der Welt erblickt. Jetzt war es auch soweit, Felix und Lisa sind zum zweiten Mal Eltern geworden. Auf Instagram teilte der Bruder von Toni Groß, 33, vor zwei Wochen ein Bild, mit dem er die frohe Botschaft verkündete. Die Aufnahme zeigt ihn von hinten in einer schwarzen Jogginghose, einem beigefarbenen Pullover und einer Gap. In seiner Hand hält er eine Babyschale, aus der das Ärmchen seines Neugeborenen heraushängt. Das Leben ist zu schön. Willkommen in der Familie, mein Junge, kommentierte er seinen Beitrag. Damit hat die Tochter des 31-Jährigen einen kleinen Bruder bekommen. Felix kann sich nun voll und ganz auf seine Familie konzentrieren. Schließlich hatte er im Sommer 2021 verkündet, dass er seine Karriere als aktiver Fußballer nach 25 Jahren auf dem Feld beendet. Voller Dankbarkeit, Stolz, Wehmut, aber auch Erleichterung schaue ich auf meine Karriere zurück. In dieser intensiven Zeit durfte ich so viel Schönes erleben und alle Facetten des Ports kennenlernen, verkündete er zufrieden. Vielen Dank für's Zuschauen. Vielen Dank.